Weit bekannt ist die Sage vom Kaiser Max auf der Martinswand. In allen seinen Erblanden hat der letzte Ritter gerne gejagt. Am liebsten aber in Tirol, wo er auch den Sitz seiner jagdlichen Verwaltungen hatte und sein jagdliches Personal warb. Nun ich die Martinswand hinanblicke, lange und mit einer Art von getreuem Anhänglichsein den steilen, vielgeborstenen Fels hinan- und hinabblicke, ihn umfasse in seiner trutzigen Wildheit, die Ränder hinabschaue des Solstein, der Frau Hitt, Havelekar, Romerspitz, bis zum verbleichenden Bettelwurf. Da verzaubert mich die Magie dieser hohen Häupter. Man schreibt vielleicht 1500. Der Inn rauscht wie damals hart an der Martinswand vorbei, und es ist eine große Stille. Jetzt kommt Pferdegetrappel um die Felsnase. Ein Jägertrupp. Voraus einer in der landesüblichen, vertragenen Jägertracht, das Federbarett auf dem ergrauten Haar, das ihm bis auf die Schultern fällt. Manchmal zieht er laut die Abendluft durch die große Adlernase. Er reitet gegen Innsbruck. Aber er lässt die Stadt drüben überm Inn liegen und nimmt den Weg an der Höttinger Kapelle vorbei zur Weiherburg. Jetzt tritt er auf den kleinen Altan heraus, lehnt am schmiedeisernen Gitter. Ein Reitknecht bringt roten Etschländer in einem Zinnkrug. Einen festen Trunk tut der Gamsjager. Dann wischt er sich über den Mund, der in den Winkeln tief eingekerrt ist. Er steht ein wenig gebeugt. Das Gamshäut hat ihn ordentlich müd gerackert. Aber auch sonst stünde er gebeugt. Die Schultern tragen eine schwere Last. Der Sohn starb ihm, der Enkel ist noch jung, aber das Heilige Reich braucht nach ihm einen Herrn. Er tut einen Seufzer, schaut ins Land hinein. Vom wilden Kaiser, der schon im Mond steht, über das Kellerjoch und den Glunketzer, über den Patscherkofl und die Stubeier, bis weit ins Oberland, schaut der Kaiser Maximilian. Der Inn ist gleichsam die einzige Straße durchs Land, die seine Augen noch ausnehmen. Das ist gut so. Der Kaiser nickt, horcht auf das Rauschen, schaut dem Wasser nach, die Auen hinab bis gegen Hall. Ein rauer Bauernkittel mit gar vielen Falten, darin man sich aber bass erwärmen mag. Das hat er neulich einem spanischen Granden vor die Nase gesetzt, weil der über den Jochwind lamentierte. Der Fucker hat es gehört und überliefert. Mehr als 400 Jahre sind mit dem Inn vorübergerauscht an dem schmiedeisernen Altan. Du sitzest in der getäfelten Stube von Schöneck und trinkst roten Etschländer, wie ihn der Kaiser Max trank. Du schaust hinüber auf das anmutige Gemäuer der Weiherburg, erkennst im ungewissen Abendlicht noch das habsburgische Wappen über dem Altan. Mit den Augen fährst du den Rändern der Berge nach, schaust den silbernen Strom vom Absturz der Martinswand bis Hall hinab, hörst sein Rauschen an den Brückenpfeilern. Eine Drossel flötet droben im Wald um die Hungerburg, Grillen schleifen auf dem Judenbichel, dass die Stille groß und die Weite weit wird. Durch die offenen Fenster saust ganz fein der Fallwind vom Havelekar und spielt in den Blättern der wilden Kastanien. Was das für einen linden und herben, sanften und herrischen, heimwegen und heimseligen Klang kriegt, wenn du in den abendlichen Garten hinausblickst, in das Innrauschen hinab, gegen die Gebirge hin, in den Sternenhimmel hinauf, meinetwegen ins volle Weinglas, darin der kalterer Braunrot und mit weißen Krallen daran glänzt. Was das für einen Klang hat?
wenn du aus ganzem Gemüt und langsam sagst: Tirol. Was dieses O am Ende des Worts für eine Tiefe und Heimeligkeit, einen Ruhmesglanz und Stolz und eine demütige Freude und alles miteinander, was einem Menschen die Augen feucht macht, in sich hat. Gerade weil das I der ersten Silbe so genau und streng wie Aug und Finger eines Gamsjagers oder lustig und spöttelnd wie Buben und Dirndl lieb und lachen ist. Wie das R dazwischen rollt und das L lieblich das O auffängt. Strophen kommen ins Gedächtnis. Tiroler Adler, warum bist du so rot? Und O du Tiroler Land, mein Land, mein Heimatland. Weil so fest.